Angeln in Holland auf Zander und Barsch. Und Leute, was geht? Tommy hier. Ich war mal wieder in Holland unterwegs. Nachdem morgens um 6 eine Stunde auf Zander gar nichts ging, habe ich erstmal auf die Barschroute gewechselt. Dann ging es richtig flott und ich hatte schon den ersten Biss, den ich leider nicht landen konnte. Kurze Zeit später dann der nächste Biss. War leider kein Riese, aber der erste Fisch des Tages. Gebissen auf die Nace Creature am Dropshot Rig. Schaut euch mal die schönen Streifen an. Ich habe an dem Spot noch einen Barsch in ähnlicher Größe gefangen und ein paar kleinere. Dann habe ich wirklich 5 weitere Spots ausprobiert, wo wirklich gar nichts mehr ging. Außer ein paar nervige Grundeln, die mir den Dendrobena weggefressen haben. Trotzdem cooler Tag. Wie läuft's bei euch aktuell?